mein Name ist Alva. Herzlich willkommen auf meinem Abenteuerkanal. Viel Spaß! So, Alva ist müde. Gute Nacht. Bis morgen. Ich glaube, es kann halt Kirmes. So, dann werden wir das spannend.
Also abschließend ist zu sagen, Stadtgrenze Recklinghausen-Herne gibt es so eine Pizzeria und eine Eisdiele. Und ja, die Pizza hat geschmeckt wie Oma unterm Arm, also nicht zu empfehlen. Ja, dann geht's jetzt weiter. Bis gleich. Sag mal, hatte ich da eine Störung? Das ist ganz nice. Also ich muss sagen, echt geil hier. Wir haben heute Samstag, schön Wetter und hier sind einfach mal keine Menschen. Nirgendwo. Das gefällt mir gut. Ja, keine Ahnung, wo der Weg dahin ist, aber den Ball ballern, ey. Der Moment, wenn du dich einfach mal komplett im Wald vergurkt hast und gar nicht mehr weißt, wo hier noch irgendwie ein und aus ist.
So, ab geht's. Was ist eigentlich mit den Leuten los? Wenn ich jetzt Fahrrad fahre und ich gucke jetzt nur noch so. Ey, jeder, der dir vorbeifährt, hat eine Fresse am Kopf. Ekelhaft. Das ist auch mal krass. So, die letzten Meter noch mal ein bisschen Bum auf die Ohren.